Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Left 4 Dead 2. Es ist krass da auf der Bühne und ihr wisst genau, was jetzt kommt. Ich hoffe, man hört die Musik. Das sollte eigentlich schon, ich habe ein bisschen lauter gemacht. Und ja, wenn ich ready bin, bist du auch ready? Hast du irgendwo Schmerzmittel mal gesehen oder Nein, etwas? Eben nicht. Eben die suche ich auch. Eben nicht. Ja, hast du mir das Adrenalin gegeben? Nope. Oder Coach? Hm. Ja, der Kein Adrenalin, Mann, aber ist egal. Ja, sollte ich mich heilen oder nicht? Genau, Hälfte Lebenspunkte. Ja. Komm, ich Wo heile mich, nachher hast du eh keine Zeit mehr. Wo ist die Heilung das mal da? Da oben, bei mir. Okay. Bist du ready? Moment. Jetzt können wir. Ich muss da eh auch. Gut, ich mache das Licht an. Und irgendwann muss ich noch da die Schaltung anschalten, nicht? Ich hab gemeint, müsstest noch, ja. Aha. Startmusik. Los. Ja. Das verwundert mich. Ja, man hört es ein bisschen. Ja, mir läuft gute Musik da. Ich sehe schon den ersten Charger und Hunter. Hunter habe ich gehört, aber ich sehe nicht. Ja, jetzt sind dabei. Ah nein, einer ist bei mir, Gott sei Dank. Hunter habe ich gesehen. Er springt immer bei euch hinter das Zelt, hast du ihn gesehen? Wer? Der Aha, Hunter. der da. Rochelle. Schön gewesen. Ja, das war ein guter Moment gewesen. Einigermaßen. Geh weg. Ah, die Rochelle habe ich getötet. Fast. Ja, und wie ihr hört, kommt eine Horde nach der anderen. Also ich hoffe, wir hören. Oh Lord. Jetzt kommen sie. Ah. Kannst du mich noch schützen da unten? Ich muss Rochelle heilen. Ah, warte kurz, da hat noch ein Speeder rum. Okay. Ja, der Coach ist noch da, ist cool. Ah, wir Sollte müssen sie cool nachladen. sein. Gut, Hasi. Das Eins. Speeder habe ich da. Ich habe noch einen Molly, nachher muss ich dann runter. Und dort hinten ist ein Jockey. Und wie ihr euch könnt denken, Leute, geht das Ganze eine Weile, bis da jemand hört, dass wir da oben sind und so. Aber die Musik geht voll ab. Hinten ein Hunter bei dir links. Schon wieder hinter dem Hütli. Hannen. Gut. Wo ist Muni? Auf der Bühne, glaube ich, oder? Auf der Bühne. Mist, ich muss holen. Seh's, ja. Ich müsste auch, ich habe oben noch Scharfschützengewehr, aber ich glaube, ja, das nehme ich auch. Wirklich Zeit, um Munition zu holen. Und ich nehme jetzt noch. Ich warte jetzt rasch ab, schaue, von wo das kommt, und dann speed ich wieder hoch. Ich weiss nicht, von wo das einmal kommen, aber sie kommen. Ja. Jetzt muss ich einfach noch Smoker hochkommen. bei Jetzt muss ich dir einfach noch hochkommen. Die haben jetzt einen Smoker, gell? Achtung. Ja, es ist mir egal gerade, ich muss auch hochkommen. Er rückt hinter dem Zelt. Hannen. Gut, danke. Jockey. Sehr schöne Bremse. Oh, Der kommt nicht mehr allzu weit, hoffe ich. Tipptopp. Sind schon die ersten Zombies zu mir raufgekommen. Das finde ich echt nicht cool. Das war Ja, nicht du ganz hast fair. da immer den besseren Platz ein bisschen. Du bist immer auf dem grösseren Turm, hey. Da können wir mal wechseln. Das ist voll unfair, Mann. Ich bin voll nah bei den Zombies. Weißt du, ich hätte jetzt gerade Molly über den Ball. Ja, weißt du was? Wie bin ich alleine da hinten? Ihr hockt Ja, zu das dritt stimmt. dort. Das letzte Mal bin ich allein gewesen. Oh nein, der Hund hat mich genau gespeuzt, so ein Sieg. Nutzen wir die Zeit doch. Oh, das ist echt noch lang da. Hey, keine Also, Ahnung. Das Kribbeln. Aha. Es wird noch schlimmer, Leute. Vor allem, wenn dann wirklich Hilfe kommt, wird es so schlimm. Es geht voll ab, das Konzert. Voll. Ich habe die Musik nicht mehr so laut. Tank! Tank! Rechts! Oh. Speeder hat. Nein, er hat mich durchgespeedet. Was für ein Sack. Ja, gell, jetzt klettert Hier. einfach. Oh, und er schleudert einfach die Rochelle ab und der Tank, der Coach ist am Rummachen. Ich komme fucking Eine Molly. schöne Scharfschützenunterstützung von da hinten, aber Sehr schön. wir ziehen den Tank mir ein bisschen zu näher. Das ist mir egal, er ist tot. Okay, gut. Hoffentlich kommt der zweite. Ja, das hoffe ich doch auch. Der Pilot sieht uns! Ich hab's gerade gehört. Was, der? Der Pilot hat uns gesehen. Ah, cool, ich schiesse den Helikopter. Okay, los, schnell, bevor er kommt. Ich glaube, wir müssen schon über. Ich glaube, wir können schon über. Er dreht am Sturm. Oh, Tank, Also, Tank, los. Tank, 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 Tank. Okay, Hinten Tank. Sorry, ich gehe dafür. Komm. Ja. Ich kann Wo ist er? fucking Nein, er steht da. Ah, Okay. geht er weg! Ah, nein. Was? Nein, Wieso nein, kommt der nein, dort hin? Seit wann kommt der dort hin? Der ist noch nie dort hingekommen. Was, der Helikopter? Ja! Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich weiß. Ich bin drin. Nein, ich bin down! Ich bin down, du Wichser! Hättest du mich ja können gehen retten. Ja, genau. Ich allein gegen den Tank. Alter, ich habe gerade angezündet. Nein! Schau jetzt, was jetzt schön steht. Wir hätten es geschafft. Fuck! Okay, Aufnahme wird abgebrochen, wir machen es neu. Nein, Willst du neu Scherz, Scherz. Ja, das ist gut. Ach, scheiße, aber wir hätten es noch geschafft. Ja, es ist schon ein bisschen heiß. Du, Die anderen- du bist einfach so ein Feigling, was Leute retten angeht. Du eben, das ist alles Trainingssache für im Real Life, falls es wirklich so weit kommt und Zombies kommen, oder? Weil im Real Life komme ich nicht mehr zurück wegen einem Tank. Im Real Life gibt es keine Tanks, da gibt es nur normale Zombies, ich weiß das. Aha, auf jeden Fall. Ja, es ist jetzt ein recht kurzer Part gewesen. Ich weiß gar nicht, ist es der zweite oder der dritte? Nein, der dritte oder der vierte gewesen. Der vierte, glaube Ja. Ja, es ist blöd, dass es so ein bisschen kurz. Aber es ist halt so, Leute, ich habe gesagt, ich tue einfach levelmässig aufnehmen. Und wir zeigen dann rasch den nächsten Level. Ein Vorgeschmack drauf. Er ist übrigens schon aufgenommen. Ich. Spieleinstellung. Da sehen wir Sumpffieber. Oder auch Swamp Fever. Ha. Ja. Ja, verabschieden wir uns. Und wünschen euch viel Spaß. Ich hoffe, habt ihr Spaß gehabt. Schreibt Comments, was hat euch gefallen, was nicht. Und eben, wir sehen uns nächstes Mal. Bis dann. Peace. Einen schönen zusammen. Ciao, ciao.